nein ihr bleibt alle da war doch gar nichts er hat mir beim bluten aufgefressen da gehe ich kein risiko ein so mal sehen fenstertür zombie das ist mir vollkommen egal ich treffe ja seinen kopf auch so so das blöde ist ich muss jetzt warten nein geil stirbt einfach er ist fast hinüber mist jetzt ist er weggegangen beim nächsten mal habe ich ihn vielleicht nein du fies ach komm willst du mich verarschen natürlich will er das dahin jetzt habe ich kein eispitz mehr ich sollte mir ein eispitz aufheben so dann wo ein gigantur nicht gut ich habe zu wenig boah mist ich musste mir die beiden aufheben aber ich kann ich benutzen oder dich so jetzt habe ich gar nichts mehr jetzt habe ich hier gar nichts mehr zur verteidigung so jetzt habe ich sie bekommen so ich glaube das machen wir so und ich glaube das machen wir so und so und da warte ich jetzt noch mal okay das hat er hinbekommen die müsste das auch hinbekommen nicht gut ich habe keinen mehr verdammt ach jetzt kriege ich einen eispirsch notenpult nein das ist nicht das was ich brauche na toll ihr schafft das auch toll ich glaube vierten oder fünften mal runter kommen drei tausend ja okay you win no more eating brains for us we just want to make music video with you now sincerely the zombies peace no no I'm just a sunflower, but to me power an entire infantry You like the taste of brains, we don't like zombies I used to play football Protons protect my head I have a screen door shield We are the all in dance There's a zombie on your lawn There's a zombie on your lawn There's a zombie on your lawn We all want zombies on our lawn Maybe it's time to re-allow you in I know you have a lot of food on your plate Brains are quite rich in cholesterol You're dead so it doesn't matter Instead we'll use the solar power To make a London fence at any hour I like a tricycle Dirt powder on my head I'm gonna eat your brain We are the all in dance There's a zombie on your lawn There's a zombie on your lawn There's a zombie on your lawn So Leute, das war's dann zum zweiten Mal mit dem Abenteuer Modus Wir können jetzt ein drittes Mal durchspielen Aber da habe ich jetzt nicht so die große Lust Stattdessen sehen wir mal, was die neue Pflanze uns so bringt Und hier fangen sie dann auch das Leuchten an Die blaue, die orange und die gelbe hier Und dann könnten wir die blaue auch verkaufen Denn wir haben ja sie ja hier einmal Dann hätten wir so fast 16.000, sag ich mal Das bringt's Ich bin sehr gespannt Was, wir haben zweimal Pflanzen? Zwei neue Pflanzen, wie geil Das habe ich gar nicht bemerkt Wollen wir denn die zweite her? Die haben wir wahrscheinlich im Level 5,9 erhalten Das heißt, wir haben eine aus 5,9 und eine aus 5,10 Finde ich cool Aber welche ist die von Dr. Zombos? Vielleicht lässt es sich ja irgendwie erahnen So, dann haben wir das Da ist noch eine Münze Ähm, du willst nichts Äh, hier Nein, hier So, was bist du? Ein Cabbage-Pult, wie geil So, du willst noch wachsen Und was bist du? Eine Sonnenblume, dann können wir die hier verkaufen Okay, dann verkaufen wir jetzt Ne, wir warten noch Wegen der hier Äh, so Als eine Art Gnadenfrist Während der Zwischenzeit Kann ich noch ein paar Münzen werfen, wenn sie will So, jetzt nicht mehr Wir haben jetzt 13.000 Wir verkaufen jetzt die blaue So, und dann die Sonnenblume hier unten 8.000, ja So, dann Was, das Wir haben ein Cabbage-Pult, wie geil Und ein Man-Am-Pult Okay, dann hier Passt, passt So, Shop Wir könnten uns den 9. Slot kaufen Soll ich das oder soll ich das nicht? Ich weiß noch nicht So Ich glaube, ich will aber Now you can choose to take 9 seats with you per level 80 Oha Ich glaube, beim nächsten Spare ich doch lieber auf Das Auf das Ah, das haben wir eh schon fast die Hälfte Okay So Oder Oder aber Das hier Das Kernel-Pult Ich glaube, ich soll hier bei Survival das hier auf 20 Flaggen schaffen und das wird Continue Nein, wir machen ein neues Spiel Das haben wir verloren und ich möchte Oder soll ich continue Nein, wir machen ein neues Spiel So, ich möchte das schaffen So Zack, zack, zack Marigold Lillian-Pult So, eventuell Der Magnetpilz Zack, zack Marigold werde ich noch nicht dazu kommen Stachelgras wäre nicht schlecht Ja, ich glaube, damit fange ich an Blunt So, mal sehen, wie weit ich es schaffe So, ich fange an mit Zwei Reihen Sonnenblumen Wenn ich die habe Und die erste Verteidigungslinie steht Werde ich die Eine Reihe langsam durch Marigolds ersetzen So, da unten kommt der erste Da möchte ich ein Cabbage-Pult benutzen Das kommt hier hin Zack So, das sollte eigentlich noch ausreichen Mal sehen Dann hier Sonnenblume weiter Dann hier Lillipat Obwohl, nein, nein, nein Ich wollte ja zwei reinmachen Genau Das heißt, ich könnte die auch gleich noch so machen Egal, jetzt mache ich erstmal hier Okay, der kommt da Das ist perfekt Dann muss ich Nirgendwo ein zweites Ein zweites hinbauen Vorerst So Ah, da oben kommt der nächste Aha Du kommst da hin Okay, und jetzt kommt da unten der nächste Den setzen wir jetzt da in Cabbage-Pult hin Dann bräuchten wir das nächste Cabbage-Pult gleich mal Jetzt kommt da hin Dann haben wir eine Sonnenblume So, jetzt brauche ich definitiv die Lilienblätter Eigentlich müsste das jetzt fürs Erste reichen sogar Sollte es zumindest Ah, da jetzt kommt da der erste Mit einem Straßenkegel oben drauf So, und jetzt die Zwillingssonnenblumen Kommst du da rauf So Dann möchte ich Das so machen Oh oh Du kommst da hin Du kommst da hin Da kommt dann das nächste Cabbage-Pult hin Und dann Kommen die Kernel-Pults Ja, und das erste muss gleich mal da hin So Dann kann das nächste hier hin Das nächste kommt dann da hin Außer hier kommt dann plötzlich einer mit Helm oder so So Du kommst da hin Und das nächste Äh, da hin Aber vorher einmal Die Zwillingssonnenblumen Ach genau, die kosten hier mehr Genau Äh, komm jetzt So, du kommst da hin Dann würde ich Gerne Stachelgras setzen Drei Reihen So, bin ja mal gespannt Wer kommt jetzt Oder was kommt jetzt Was kommt da hin Oh, auf dem Wasser kommt einer mit Eimer Vielleicht sollte ich dann doch erst noch eine dritte Verteidigungslinie hier bauen Ich weiß noch nicht Ah Oh, oh Ihr solltet buttern Ja, geht doch So, der macht mir kein Problem Der hier ist fast hin Der ist hin Buttert ihn, buttert ihn Komm schon, buttert ihn Nein Nein Ihr müsst die buttern Diese buttert ihn nicht Okay, jetzt hat er den Eimer verloren Ah, jetzt wird er Jetzt würde er Würde er Gebuttert werden Na toll So, du kommst da hin Dann kommt Dann sparen wir erstmal noch Ich habe jetzt nämlich die nächste Zwillingssonnenblume Du kommst da hin So, zwei Zwillingssonnenblumen brauchen wir noch Du kommst da hin So, du dann da hin Dann hat er auch einen längeren Leidensweg So, 350 brauchen wir für den Okay So, hier Stachelgras Und nochmal Stachelgras Der hat seine Einwand bereits verloren Finde ich toll Dann setzen wir hier das Stachelgras Als erstes Okay, jetzt kommt hier Der hier Du da hin So, diesmal ist es aber nur einer Vorhin waren es ja zwei Es sollte eigentlich also ausreichen Hoffe ich zumindest So, das haben wir Dann kommt jetzt da hin Oh Mist, das war blöd gesetzt Da habe ich jetzt gerade nicht aufgepasst Ha, aber er wird gebuttert Das finde ich doch toll Du kommst da hin So Dann kommst du hier hin Und du kommst da hin Okay, der einmal Zombie ist hinüber Dann Setze ich hier die Magnetpilze hin So, erstmal du da hin Ah, das war das Letzte Ist aufgewacht Dann werde ich jetzt nach und nach Die Marigold ersetzen Also, die Sonnenblume ersetzen Doch Marigold Zwilling Sonnenblume bräuchte ich dann Vorübergehend Voraussichtlich auch nicht mehr So Immer gespannt Reicht das Oder nicht Vielleicht reicht es sogar nicht mal Das wird bis hier knapp So, ich habe keine Sonnen mehr Wo ist die? Oh, ich habe keine Sonnen mehr Okay, der wird gebuttert Ich habe keine Sonnen mehr Der ist hinüber Keine Ahnung, wie viele das sind Ich glaube, das ist nur noch diese eine, oder? More Zombies approaching Ah, wir haben das erste Level geschafft Und das ist einfach Okay Vielen Dank.